Ja, früher, früher einmal, ja, bin ich in die Kirche gegangen, so, in die Kirche bin ich gegangen, ja, und heute, denn in der Kirche schaue das so. Aber jetzt, aber jetzt ist es anders, ja, jetzt habe ich ja am Fernsehen, ja, Fernsehen, Fernsehen jeden Tag, Fernsehen, ohne Fernsehen geht es nicht mehr, Fernsehen geht auch immer mehr. Ja, wenn der Fernseher kaputt ist, kauf ich mir einen neuen, ja, ja, groß zuvor, ja, so wie nix, drum muss ein Fernseher her, also, ja, und wenn ich einmal schlafen gehe und Fernsehen tue, okay, dann schlafe ich ja beim Fernsehen ein, das ist ja der große Schein, ohne Fernseher geht das nicht, nur der Fernseher hat einen Schritt, denn ich sage das heute so. Jede Fernseher ist ne große Show, wenn ich einmal sterben soll, lasse ich mich im Fernsehen, ja, eingrauben, ja, das ist mir klar, dass ich endlich Fernsehen kann, das ist ja der größte Hit. Weil ich sterben soll im Himmel, ja, hab ich sicher im Fernsehen, ja, dann schaue ich mir alles oben an und der Herr gerade sagt, hast du keine Zeit für was anderes, ja, ich sage nein, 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 ich muss immer Fernsehen, ja, Fernsehen ist mein Liebes, ja, ohne Fernsehen geht das nicht so.